Er sendet seine Rede auf die Erde, eilend schnell geht sein Wort. Worte des 147. Psalmes, der uns heute durch diesen Tag begleitet. Das Wort Gottes. Das Wort Gottes, es bewirkt, was es ausspricht. Ganz am Anfang der Bibel steht es, und Gott sprach, es werde Licht und es wurde Licht. Gottes Wort, es geschieht, es erfüllt sich. Gottes Wort, es wird in diesem Psalm beschrieben. Dieser Psalm, der ein großes Lob der Schöpfung ist. Gottes Wort, es lässt Pflanzen und Tiere wachsen, es lässt die Himmel kreisen. Gottes Wort, es lässt den Schnee schmelzen. Es tröstet uns, es richtet die Schwachen auf, die Elenden. Es wehrt dem Krieg und schafft Frieden. Gottes Wort wirkt. Was ist Gottes Wort? Wir denken bei Wort immer an das Verbum, an ein einzelnes Wort, das man im Wörterbuch findet. Gottes Wort aber ist mehr als dieses. Auch das verwenden wir in unserer Sprache manchmal. Ich gebe dir mein Wort, dann gebe ich dir das Versprechen, du kannst dich auf mich verlassen. Mein Wort ist dann eine Zusage. Gottes Wort, es kommt eilends auf die Erde. Er zögert nicht, er wendet sich uns Menschen zu. Diese Erfahrung schreibt der Psalmbeter. Und trotzdem wird der Psalmbeter auch die Erfahrung gemacht haben, dass er sehnsüchtig gewartet hat auf Gottes Eingreifen, dass er sehnsüchtig darauf gewartet hat, dass sein Gebet erhört wird. Und trotzdem, trotz dieses sehnsüchtigen Wartens, trotz des Gefühls von Gott und der Welt verlassen und vergessen zu sein, trotzdem sagt er im Rückblick, Gottes Wort, es kommt eilend. Denn Gott wendet sich uns Menschen zu und sein Wort ist anders oftmals, als wir es uns erwarten. Sein Wort ist nicht unbedingt laut und für alle sicht- und hörbar, sondern es wirkt. Es wirkt in uns drin. Es schafft uns Mut und Stärke. Es hilft uns zu vertrauen. Und Gottes Wort wirkt um uns herum. Er ruft diese Welt ins Leben. Und er ist in dieser Welt zu finden. Gott ist bei uns. Amen. Wenn ich, o Schöpfer, deine Macht, die Weisheit deiner Wege, die Liebe, die für alle Macht, anbietend überlege, so weiß ich von Bewunderung voll nicht, wie ich dich erheben soll. Mein Gott, mein Herr und Vater, mein Auge sieht, wohin es blickt, die Wunder deiner Werke, der Himmel prächtig ausgeschmückt, preis dich, du Gott der Stärke. Wer hat die Sonne an ihm erhöht? Wer kleidet sie mit Majestät? Wer ruft im Herr der Sterne? Wer misst im Winde seinen Lauf? Wer heißt die Himmel regnen? Wer schließt den Schoß der Erde auf, mit Vorrat uns zu segnen? O Gott der Macht und Herrlichkeit, Gott, deine Güte reicht so weit, soweit die Wolken reichen. Dich predigt Sonnenschein und Sturm, dich preist der Sand am Meere. Bringt, ruft auch der Geringe,
Wurm bringt meinem Schöpfer Ehre. Mich ruft der Baum in seiner Pracht, mich ruft die Saat, hat Gott gemacht, bringt unserem Schöpfer Ehre. Der Mensch ein Leib in deine Hand so wunderbar bereitet. Der Mensch ein Geist in sein Verstand dich zu erkennen leitet. Der Mensch der Schöpfung Ruhm und Preis ist sich ein täglicher Beweis von deiner Güte und Größe. Erhieb ihn ewig, o mein Geist, erhiebe seinen Namen. Gott, unser Vater, sei gepreist, und alle Welt sagt Amen. Und alle Welt fürcht ihren Herrn und hoff auf ihn und dien ihm gern. Wer wollte